So Leute, das war der Tag. Ich habe 2 neue Videos gemacht. Schaut die gerne an. Abonniert auch gerne meinen Kanal. Es würde mich freuen. Ich stehe jetzt hier im Regen. Jetzt regnet es mal auch. Sonst haben wir über 320 Sonnentage. Jetzt bin ich gerade in Alanya. So, jetzt geht es erstmal nach Hause. Ich fahre noch hier, mein Sohn fährt mit dem Scooter. Schaut euch gerne die Videos an. Es freut mich, dass sie so viele schauen, Leute. Und kommt in die Türkei und kommt nach Zypern.